Und wieder ein Tag wie jeder andere. Und wieder dieses blasse Gesicht. Hashtag Scheiße. Ach, nee. Okay. Machst du sowas Ältes? Ich wollte es schon immer mal tun. Und jetzt? Jetzt hab ich's gemacht. Und du? Was wolltest du schon immer mal machen? Keine Ahnung. Das Leben ist eh scheiße. Was soll man da großem machen? Ja, wovon träumst du? Ich will keine Rechnung mehr bekommen. Und du? Ja. Wie Du lässt du das?